Zwei Stunden gelivellt worden, haben in fünf Minuten Ball gedroppt und dann keinen mehr. Elm steht jetzt bei 140 Punkten. Was mich triggert ist, wenn Leute sagen, sie haben gekocht oder sie kochen sich was zu essen. Und dann fragst du, was denn? Und dann sagen sie einfach irgendwie Cornflakes oder Brot. Salamibrot oder so. Das triggert mich richtig. Also wer dazu kochen sagt, ist echt komplett lost. Das ist wirklich kein Kochen. Das ist sicher etwas zu essen machen. Das ist doch nicht kochen, Alter. Aber come on, ey. Also selbst wenn man das ein... Boah, fuck. Hast zwei, eins. Also selbst wenn man... Kochen vielleicht weitläufig auslegen kann. Das ist kein Kochen. Nie im Leben. Selbst wenn die Definition das hergeben würde, würde ich einfach sagen, nö, das ist nicht so. Da würde ich einfach sagen, dann stimmt die Definition nicht. Oh. Netflix. Netflix. Mein Lieblings Streaming Dienst. Netflix. 2012. Sag doch so, so alt ist. Das ist doch geil. Nein, nein, dann wären die Spieler das offizielle FIFA-Aufräum-Team geworden, dann wären alle anderen Reinigungskräfte entlassen worden und die japanischen Nationalspieler wären für jedes Event zuständig gewesen in der Zukunft. Wieso benutzt du diesen Skill eigentlich? Ist das Laufspeed-Verringerung? Oh, das sieht juicy aus tatsächlich. Hm, Trash. Pencero und Dexion. Das war noch so kurz vor Schluss. Unnötig. Oh. Tja. Das ist ziemlich schlecht. Akumi, was geht ab? Na, jetzt nochmal Schmelze macht, dann raste ich aus. Es reicht. Jetzt one-shottet er mich nochmal schön. Nichts gedroppt. GG. Ich bin einfach achtmal gestorben. Und wenn ich E-Sportler mit einrechne, dann sogar zwölfmal. Zwölf Tode für nichts. GG. Wie heißt's? Wie heißt's? Stone-Goat-In-Game? Oh, hab ich vergessen. Ich weiß nur noch, in welcher geht er ist. Blutig. Danke euch fürs Zuschauen. Wir sehen uns morgen wieder. Macht's gut. Macht's gut. Kommt's gut nach Hause. Guten Heimweg wünsche ich euch. Gute Heimfahrt. Kurze Wartezeit auf den Zugbus. Ich hoffe ihr kommt schnell nach Hause. Wenn's warme. Und ja, gute Nacht. Haut rein. Ciao, ciao. Ciao, ciao. Ciao, ciao.